Ihr erinnert euch bestimmt noch, ich habe aus Versehen gefettfingert und 5 Kilo Kiwi bestellt, obwohl ich eigentlich nicht so viel bestellen wollte. Und ich musste das natürlich aufbrauchen und wollte es auch aufbrauchen. Und ich habe daraus einfach mal eine Kiwi-Salsa gemacht. Habe ich noch nie was von gehört, noch nie probiert. Dafür schneidet ihr einfach nur die Kiwi in kleine Stücke, die Tomaten auch in kleine Stücke schneiden, ein paar Kräuter noch hacken, eine halbe oder ganze Zwiebel auch noch klein hacken und dazugeben, Salz, Pfeffer und ein bisschen Chili ran. Dann noch Zitronensaft, das Ganze ein bisschen durchmixen und mit Nachos genießen. Es schmeckt wirklich unglaublich lecker. Folgt mir für mehr verrückte Ideen.